Schweizer Schulsystem isch eifach nur noch verwirrend. Wenn ich Sek A und Sek B han und Gymi, logischerweise, ist einfach in Solothurn B, P und E. Hä? Was? Ja, sogar noch in die Unterstufe. Also bei Französisch gibt's 1, 2 oder 3. Also das Niveau, wo du drin bist, das höchste ist 1, das tiefste ist 3. Bitte schreibt wenigstens in die Kommentare, dass wir dort uns wenigstens die Hand geben können. 1, 2 und 3 Niveau, das haben wir alle hoffentlich gehabt, oder? Ich glaube, das ist im Aargau gibt's Real, Sek und Bitz. Betz. Ich bin ganz ehrlich, es hat mich verwirrt, als ich das durchgelesen habe. Sek A und Sek B ist das Beste. Ich irgendetwas noch gelesen, ich glaube, im Kanton Schweiz ist Gymi A+, dann kommt A, dann B und C. Macht irgendwie, ja, nein, das macht irgendwie Sinn. Also, das verstehe ich wenigstens. Wisst ihr, was ich meine? Ich muss ganz ehrlich sein, wenigstens sind wir im Notensystem alle genau gleich. 1 schlechteste, 6 beste. Ja. Jetzt würden wir uns eigentlich alle in der Schweiz die Hand geben, außer die Welschen. Da gibt es nämlich ein paar Ecken, wo die beste Note 10 ist. Hä? Das weiss ich, weil mein Cousin im Welschen aufwächst und der irgendwie eine Note hat von 8,3. Hä? Hand aufs Herz, wie muss das sein, falls du dich das erste Mal für einen Job bewirbst? Also, wir haben gesehen, sie haben da eine Note von 8,3. Was ist denn das für eine Note? Eine 5,3 vielleicht. Mal in Kommentare, was sich richtig anhört. Also für mich ist es ganz bestimmt Sek A und Sek B. Und natürlich für die schlauen Köpfe unter uns Gymi. Das andere, das verwirrt mich zu hart, ich schwöre. Wenigstens sind wir uns bei den Noten einig. Also zumindest Deutschschweiz.